Okay, Leit, habediere beieinand. Wir sin zurück bei Alien Isolation. Un ich glaab, langsam awwer sicher kemme mer uff des Ende zu. Ja, pass uff, do links han mer uns gerettet. Do eina zu. Mit dem Shuttle, moan ich, oder? Den er g'sehn, do vor uns uff den Fersen. Un der Plan is jetzt, was is der Plan? Die Shuttlebucht. Erkunden Sie die Anesidora. Aha. Un e Ziel han mer aa. Die Systeme müssen wieder online sei. Do, wer muss ich jetzt? Mehr do links aussi. Un do rin. Hat er was für mich? Nette Kleinigkeit. Un was zum Spielen? Pass uff, des war des Shuttle. Do irgendwas an Bord gewesen? Aa net, oder? Pass uff, mein Flammenwerfer, gleich mol nochtanken, gell? Falls er wieder kummt. Ich marschier mich do aussi. Awwer hallo. Un die Bude läuft. Gibt do was? Nein. Do is verschlossen. Dann gehn mer do hinter. Wie schaut's aus, rumpelt's? Wieder do? Ja, do is die Flinte, gell? Ja, passt. Ja, der hat umgehaut. Pass uff, do blinkt des Audiolog. Was meenst du? Wir haben unsere Pechsträhne gebrochen. Voll des Glückssträhne. Wir konnten uns in den letzten Jahren gerade so den Lebensunterhalt verdienen. Und die Anesidora sieht langsam aus wie die Wracks, die wir bergen. Der Crew geht es auch nicht viel besser. Dann haben wir aber den Flugschreiber gefunden. Er gehört zu einem Schiff, der Nostromo. Weyland-Yutani-Eigentum. Das bedeutet, es gibt eine Belohnung. Marlowe hatte dann aber noch eine bessere Idee. Den Pfad des Flugschreibers erschließen, um das Wrack der Nostromo zu finden. Wir hatten Glück, entdeckten ein Notsignal und folgen ihm jetzt. Das ist ein Volltreffer. Ich kann es spüren. Ich wusste, er würde mich nicht enttäuschen. So, mein Foster. Die Anesidora so e Klump. Wie die Station. So, do han mer jetzt. Meine Goodies, außer damit. Ich möcht die hobben. Bei der Flammenwerferöl. Patronen für die Pumpgun. Was war nix gut. Un bei dem Terminal. Signal empfangen. Der Technikerbericht. Un der Code lautete 4510. Merke, gell? Wir sind außerhalb von Sevastopol. Marlowe und Foster sind zuerst aufgewacht. Sie sah schrecklich aus. Meeks und ich sind auf dem Weg zum Shuttle zur Station. Aber, naja, das fällt sicherlich unter Quarantänebruch, oder? Na, es ist Marlowes Schiff. Sie ist Marlowes Frau. Die Situation geriet außer Kontrolle und Meeks hat jetzt eine blutige Nase. Also, vielleicht geben die Ärzte Entwarnung und alles kehrt zum Normalzustand zurück. Aber wenn sie Wind davon kriegen, wenn wir an Bord gehen, will ich nichts damit zu tun haben. Marlowe zahlt nicht mal annähernd genug für solch einen Ärger. Sevastopol. Ein blankes Grauen. Also, en Saft brauche mer. So, wirf die Mühle an. Alter, wer laaft? Denn wir wären noch. Un dann, Ripley, sin die Systeme online, oder wie? Und wie schaut's aus? Alter, da kommt jetzt, wo kommt der her? Kleine Hacknummer, gell, für zwischendurch. Geht schon mal. Ohne Xenomorph im Nacken geht das. Oh, Scheiße. Was sagt, fliegt er mir um die Ohren, oder was? In Deckung. Ricardo, falls Sie mich hören können. Die Hauptenergie der Anesidora ist wieder online. Die Türen sollten sich öffnen und hoffentlich ein bisschen Licht. Immer noch kein Zeichen von Marlowe. Die Türen sollten sich öffnen. Das trifft sich gut. Hey, Ripley. Das wird den Xenomorph noch freuen. Willkommen auf der Anesidora. Wo möchten jetzt hie? Marsch zurück, oder wie? Oder mehr erkunden, vielleicht da hinten rein, ha? Marlowe? Wo sind Sie, Marlowe? Danke, dass Sie den Strom wieder eingeschaltet haben. Sie haben mir Arbeit erspart. Er musste nur vorübergehend offline sein. Ich musste ein paar Sachen in Ordnung bringen. Der Marlowe. Den muss ich finden. Wo ist der? Da hinten natürlich. Der Marlowe, das war doch der Typ, der eingekerkert war, oder? Wie schaut's aus? Neuigkeiten? Nix. Wollen Sie vielleicht Teil meiner Mannschaft werden? Sind viele Stellen offen. Ripley, Marlowe hat mich hintergangen. Er wollte mir alle Daten über die Kreatur geben, damit ich sie der Firma übermitteln kann, aber er... Taylor? Taylor! Marlowe, was machen Sie da? Was sich sonst keiner traut. Kommen Sie zu mir, Ripley. Ich habe etwas für Sie. Er hat was für mich, das freut mich. Eine Schweinerei, oder wie? Aha. Ich hab's geahnt. Freunde, Facehugger-Alarm. Warte mal, da vorn. Da is ein bissel gar finster. Ja, ich hab da, wo hab ich's denn? Eine leuchtende Fackel. Und? Es geht durch, wie schaut's denn aus? Komponente B, die brauch ich net. Komisch. Dort ein Radio, das schaut nicht ein. Nicht, dass die Facehugger auf Rock'n'Roll stehen. Und hier im Terminal. So, wieder mal ein Audiolog, gell? Geht da was? Nein. Anesidora, hier spricht Marshal Waits auf der Sevastopol. Offiziell Ja, der Marshal Waits. Anfrage auf Andockung eigentlich verweigern. Sevastopol befindet sich derzeit im Stilllegungsprozess und ich kann die Sicherheit außerplanmäßiger Schiffe nicht garantieren. Aber in Anbetracht des von Ihnen gefundenen Eigentums gewähre ich einer kleinen Anzahl Ihrer Besatzung das Docken über ein Kurzstreckenshuttle. Ich muss Sie daran erinnern, dass Sevastopol ein Anteil an jeglicher Belohnung für die Rückgabe des besagten Eigentums zusteht, sobald dieses auf der Station ankommt. Bitte senden Sie Antwort. Waits, Ende. Die Komponente B, wo brauch ich die? Ich hab das gebastelt. Ich mein, Medikit brauchst du immer, gell? Wie schaut's denn aus? Kein Blut frei? Hätt ich Blut. Ballabum, wir hacken was, tät ich sagen. In altbekannter Manier. Also, Licht hammer. Da sin die Facehugger, wie kommen die dummer? Kann ma das jetzt sehen? Guck, guck, wo seid ihr? Der Grillmeister is da. Beziehungsweise die Grillmeisterin. Schon wieder Komponente B. Was da dir? Natürlich nix. Ja, praktisch is, um ihr Licht. Dann sparen mir die Batterien. Ein Sensor. Braucht en Sensor? Wie schaut denn aus? Ja gut, ich bin dran voll, gell? Hab ich zugeklatscht, aber nix brauch ich. Und es wurde Licht. Wo is Rumpi da? Ich hab versucht, Foster. Solang nimmer mein Freund kommt, der alte Rumpler. Ich hab sie auf Sevastopol gebracht. Hab alle Regeln gebrochen, um sie herzubringen. Das war ziemlich dumm von mir. Dumm. Sie können dieses Ding nicht besiegen, Ripley. Unmöglich. Man kann nur versuchen, ihm aus dem Weg zu gehen. Jede Spur hinter sich verwischen. Alle Anzeichen zerstören. Die Infektion vom Ausbreiten abhalten. Sicherstellen, dass die Menschheit nie wieder mit ihm in Kontakt gerät. Denn sobald es Kontakt aufgenommen hat, hat es gewonnen. Die Firma wird niemals erfahren, was hier passiert ist. Niemand wird es erfahren. Das werde ich nicht zulassen. Also, Marlowe, wenn ich dich erwisch, dann kriegst du jetzt mehr Watschen. Ja, da bitte. Und wieder mal Komponente B. Da hat immer die ganzen Pillen gefressen, schön. Ein Smarties-Fan. Hallo Marlowe, bist du da drin? Oh Scheiße, ein Schacht. Shit, ich will mir nicht. Bin eine Schachtallergie. Ja gut, da kommt keiner runter. Und mehr Muni. Wie schaut's aus, kriegen wir noch mehr Androiden? Pfeifst du? Nein. Und er pfiff nicht. Weil nichts zum Pfeifen gibt. Ja, pass auf, Mann. Sensor, Katapulten. Aber speichern tue ich. Denn wenn du einen Speicherpunkt vergisst, bist du aufgeschmissen. In den meisten Fällen. So, wie schaut's denn aus? Was ist denn sympathischer? Mehr da? Oder mehr da hinten? Wobei, da hinten ist zu. Und was sagt er? Schlecht bis null, gell? Der Marlowe. Da hinten im letzten Eck. Ich glaub, der hat sich verbündet mit den Xenomorphen. Marlowe, Baby. Terminal benutzen, warum? Wo steht noch? Weil da sollte man wieder so ein Ding zum Betätigen, oder? Ein weiterer Sensor. Etwas Schrott, gell, für die Sammlung. Un der Marlowe hat noch gepokert, schee. Nachgesetzter Bericht. Private Nachricht. Dies ist für meine Tochter. Hi, Amanda. Diese Nachricht ist für dich, mein Liebling. Ich hoffe, du wirst diese Nachricht eines Tages hören. Ich bin in Schwierigkeiten. Mein Schiff. Es gab einen Unfall, Liebling. Wir haben eine Kreatur gefunden. Sie war sehr gefährlich. Wir konnten sie nur stoppen, indem wir das Schiff zerstörten. Mir geht es gut. Ich sitze in einem Rettungsshuttle irgendwo in der Weite. Wir mussten die Nostromo zerstören. Was wir getan haben. Wir konnten nicht riskieren, dass die Kreatur mit uns heimreist. Ich musste dich beschützen. Mach dir keine Sorgen um mich. Wir werden uns bald wiedersehen. Ich hab dich lieb, meine Süße. Oh Gott. Ja, Amanda, mach da kane Sorgen. Ich hab die Kreatur hier im Knack. Ja, der Taylor. Jetzt wissen Sie Bescheid. Marlowe, was steht noch? Möcht das grillen oder was? Ich werde den Fusionsreaktor überlasten. Das wird den Reaktor in eine Atomwaffe verwandeln. Sie werden das Schiff zerstören. Und die Station. Ich werde jegliche Spur dieser Kreatur zerstören. Ripley, das ist die einzige Möglichkeit. Ich kann es nicht am Leben lassen. Und ich werde es nicht der Firma überlassen, sonst geht das alles wieder von vorne los. Also, gute Einstellung, oder? Hören Sie mir zu! Wir müssen das nicht tun! Stopp! Hören Sie auf, Marlowe! Marlowe, bitte! Sie haben gehört, was Ihre Mutter getan hat. Sie hat es verstanden. Wenn sie hier wäre, würde sie mir helfen. Sie würde der Firma ganz sicher nicht die Anschrift von dieser Kreatur geben. Niemand darf das hier wissen. Da sind noch Überlebende auf der Station. Ja, pass auf, der stirbt gleich. Marlowe! Aber nicht Foster. Sie war meine Frau. Ich habe sie geliebt. Und ich habe sie getötet. Aber hallo. Oh mein Gott. Also Taylor, zum ersten Mal in deinem Leben hast du was richtig gemacht. Er hat es bereits in Gang gesetzt. Aber die fliegt gleich das Ding um die Ohren. Taylor, ich werde die Überlastung aufhalten. Sie müssen mir helfen. Gehen Sie zu dem Bedienpult. Bedienpult, wo du hin? Warnung. Fusionsreaktorenüberlastung im Gang. Öffnen Sie die Fusionssysteme, damit ich an ihnen arbeiten kann. Was? Wir brauchen Strom beim Auxiliargenerator. Suchen Sie nach den Buchstaben AUX. Ich hab's gefunden. Die Fusionssysteme abschalten. Wie schalte ich die ab? Da drin. Ja, das ruppelt gleich. Okay, alles okay, Taylor. Schalten Sie jetzt das Wartungsterminal von Auto auf manuell um. Schaut aber nicht gut aus. Ich kann es nicht finden. Es muss da sein, Taylor. Vertrauen Sie mir. Das ist es. Ja, vertraue meinen Worten. Ich kenn mich mit Ussi aus. Also, warte mal, ich bin dran. Was ist der inkorrekte Code? Oh Gott. Bumm, verpufft. Alter, bumm, du warst langsam. An es mangelt dir an Schnelligkeit. Aber Taylor, ich bin schneller. Okay. Deswegen. Alles okay, Taylor. Schalten Sie jetzt das Wartungsterminal von Auto auf manuell um. Können Sie es sehen? Ich kann es nicht finden. Es muss da sein, Taylor. Vertrauen Sie mir. Das ist es. Ja, pass auf, Buam. Den will ich richtig hacken, gell? Und der Code wurde akzeptiert. Moment, Buam, ich hab's gleich. Alter. Was, a knappe Kiste? Wir meinten schon, oder? Oh Gott, Sie haben es geschafft. Halt, irgendwas stimmt nicht. Ich verstehe nicht. Primärsystemeinsturz. Systemweite Störkaskade. Oh, Scheiße. Marlow hat eine Überlastung erzwungen. Das Schiff wird entzweigerissen werden. Warnung, kritischer Einsturz. Warnung, kritischer Einsturz. Also, Taylor, glaub ich, geh. Warnung, kritischer Einsturz. Hey, komm, sie liegt da drinnen. Entkommen, wohin? Hey, keine Sorge, ich renne mal. Warnung, kritischer Einsturz. Oh, Baby. Kritischer Einsturz. Also, ich würd mal sagen, Taylor ist tot, oder? Kritischer Einsturz. Warnung, kritischer Einsturz. So, wir tigern, wahrscheinlich liegt da ins Feuer. Hab ich besser. Gott. Kritischer Einsturz. Warnung. Kritischer Einsturz. Ja, toll. Die Bude brennt wieder. Warnung. Kritischer Einsturz. Warnung. Kritischer Einsturz. So, rettet euch. Moment, nicht im Shuttle, oder wie? Warnung. Kritischer Einsturz. Warnung. Kritischer Einsturz. Warnung. Kritischer Einsturz. Oh, Scheiße. Hey, Glück, dass der Shuttle noch da ist.